So ein Hurensohn, das wäre sicher ein Goal gewesen, für die Ante noch mal. Ein Flitzli. Der Hurensohn! Mach nachher noch mal eine Ecke. Das ist so ein Notensohn. Spiele ihn noch. Ey, verfickte Wichser, Mann! Ohne Scheiße, so ein verfickte... Hurensohn, Hurensohn, ich sehe schon, dass du fehlst. Sprich gar nicht. Hurensohn, der Hurensohn, bitte. So ein Notensohn, ich kacke überall. Ich schwöre, ich hasse es als Spieler. Ich hasse es als Spieler wie... Yes, Mann! Yes, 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 Mann! Yes! Der verdammte Lola, der elende Hurensohn! Da gibt's hin und ich hasse es. Das ist einfach primitiv, so etwas. Hast du das gesehen? Was? Hör auf Soundpuss! Warte, warte! Hey, Yannick! Sie finden es scheisse, dass ich... Fick auf den iPad vom Batchmann! Vom Batchmann! Jaaa! Hey! Joris! Wer sagt da, wie mein Name kommt? Stief, meinst du? Oder Stief? Oder Stefan? Ah, nein! Da ist du Urs, da! Sag mal etwas! Ich bin dich! J3! Matthias Hüppi! Wunderständig! Weisst du, es kommt schon gut! Das ist ein blubber! Das ist ein blubber! Das ist ein blubber! Hör aufs Schaaf! Dramatische bisgült!